Nastja, das Bärenmädchen in der Ukraine, ist in Sicherheit. Mit Hilfe der Regierung hat die Tierschutzorganisation Vier Pfoten endlich die Erlaubnis bekommen, die Kleine zu befreien. Ein Team von Tierschutzaktivisten ist zum Tiergarten zu Winnyzja gefahren. Dort wollen sie das Bärenmädchen in ihre Obhut nehmen. Gerade rechtzeitig, denn die Nastja ist durch den ganzen Stress der letzten Wochen körperlich sehr angeschlagen. Auch der Bär hat Durchfall, total gestresst und natürlich, wir müssen aufpassen bei der Betäubung und die Reise. Noch ein Baby ist Nastja im Mai in einem ukrainischen Zoo brutal ihrer Mutter weggenommen worden. Kurze Zeit später ist sie in einem Tiergarten als Touristenattraktion gelandet. Doch das ist endlich vorbei. Nachdem die Nastja betäubt ist, trägt sie den Amir Khalil in die mobile Tierklinik. Denn vor dem Transport muss sie nochmal genau untersucht werden. Die letzten Wochen haben beim Bärenmädchen auch körperlich deutlich ihre Spuren hinterlassen. Nastja hat Probleme mit dem Mund. Die Ernährung war sehr falsch und sehr schlecht in den letzten Wochen, kann ich sehen. Sie hat Karies, sie hat Erosionen im Mund. Aber ich hoffe, sie schafft das. Ja. Super. Nach all dem Stress und der Aufregung ist Nastja jetzt vor allem eins: in Sicherheit. In den nächsten Tagen wird sie mit Hilfe von Experten Schritt für Schritt wieder mit ihrer Mutter zusammengeführt. In der Hoffnung auf ein Happy End.